Wer hat nicht schon mal Äpfel geklaut aus einem fremden Garten? Wer hat nicht schon mal Mist gebaut, durch Spuren sich verraten? Wärst du erwischt und kannst nicht weg, komm schnell das dicke Ende. Sowas. Was gibst du jetzt für ein Versteck, für eine rasche Wende? Die Konsequenz heißt gerade stehen, die ganze Wahrheit sagen, mutig bis zum Ende gehen, bei unbequemen Fragen. Ja, mutig ist, wer nicht vergisst, dass er auch manchmal feige ist. Mutig ist, wer nicht vergisst, dass er auch manchmal feige ist. Wer nahm nicht schon den Mund mal zu voll, wollte sich beweisen, spielte sein Spielchen als Angeber doll, wollt 100 Eier speisen. 100 Eier? Na Sollst klar. es tun und kannst nicht weg, kommt schnell das dicke Ende. Was haben Ausreden für einen Zweck? Dein Zittern spricht ja Bände. Die Konsequenz heißt gerade stehen, die ganze Wahrheit sagen, mutig bis zum Ende gehen, bei unbequemen Fragen. Ja, mutig ist, wer nicht vergisst, dass er auch manchmal feige ist. Mutig ist, wer nicht vergisst, dass er auch manchmal